der Killer will töten, der soll sich zuerst bei mir melden. Die Wölfe haben wütig angefangen zu knurren und haben die Haare auf dem Rücken aufgestellt. Keiner hat sich aber getraut, den Mogli oder den Aquila anzugreifen. Zu gross war ihre Angst vor der roten Blume. Der Mogli hat den brennenden Ast ganz nahe vor dem Schirkan im wütigen, aufgerissenen Maul hin und her geschwenkt. So nahe, dass die Funken am Tiger seine Barthaare und Ohren angesenkt haben. Der Schirkan ist zurückgewichen, langsam, Schritt für Schritt. Und dann hat er einen riesigen Satz rückwärts gemacht und ist im Dschungel verschwunden. Jetzt hat sich der Mogli wieder den Wölfen zugewendet. Und was ist mit euch? Sind ihr nicht einmal meine Brüder gewesen? Und jetzt wollt ihr mich einfach so töten, weil der Tiger es will. Ihr seid keine Wölfe, ihr seid verräterische Hunde. Haut ab, und zwar sofort, sonst verschmürze ich euch ein Fell. Da haben die Wölfe gewinselt und sind wie das Bisi-Wetter weggerannt. Nur der Aquila und der Mogli seine Wolfseltern und ihre 4 Söhne sind neben dem Felsen stehen geblieben. Der Mogli ist auf die Knie gesunken. Der Bagheera hat recht gehabt. Er hat mir gesagt, dass ich euch mal verlassen muss. Aber irgendwann komme ich wieder zurück, das verspreche ich euch. Und dann, Aquila, dann werde ich dir am Schirkan sein Fell auf deinen Felsen legen. Und jetzt muss ich gehen. Lebt wohl, liebe Eltern und Brüder. So schnell wie er konnte, ist er dann den Hügel runtergerannt. Die Zurückgebliebenen haben nur noch das Leuchten vom brennenden Ast gesehen, wo der Mogli in der Hand gehabt hat, bis er in der Dunkelheit verschwunden ist. Der Mogli ist immer weiter bergab gelaufen. Die Zioniberge hat er schon ziemlich weit hinter sich gelassen. Und als es langsam Abend geworden ist er in einem Tal angekommen, wo saftiges, grünes Gras gewachsen ist. Auf der Wiese haben die Rinder und Büffel gerast. Und am Ende vom Tal, umgeben von steilen Felsen, ist ein Menschendorf gelegen. Der Mogli hat sich im Gebüsch versteckt. Zwischen den Dächern ist Rauch aufgestiegen. Der Mogli hat gewusst, dass der Rauch von der roten Blume kommt, vom Feuer, wie die Menschen sagen. Mit dem Rauch ist am Mogli auch der Duft von bratenem Fleisch in die Nase gestiegen. Und da hat er plötzlich gemerkt, dass er Hunger hatte. Vorsichtig ist er aus seinem Versteck rausgekommen und zum Dorf geschlichen.